Hallo bei Puppenwelt N. Heute stelle ich euch das Playmobil große Puppenhaus vor. Das geht ungefähr bis zur Kamera, wie meine Mama das gerade hält. Und ja, viel Spaß. So. Alle schlafen. Ring, ring. Ruhig, ruhig, ich wickel dich jetzt. Leon, aufstehen! Ja, Mama, ich stehe gleich auf. Leon, komm bitte runter. Zieh dich bitte an. Ja, Mama. Ich esse nur noch meinen Apfel zu Ende. So, jetzt ziehen wir uns alle an, Leon. Okay, Mama. Okay. Leon, wann bist du denn endlich mit deinem Bild fertig? Ja, Mama, nur noch die Disney-Marke, dann bin ich ja fertig. Und das Boot. Okay. Wir wollen ja noch zu unserem Ausflug, weißt du? Und Papa, du sollst ja auch mit deinem Computerschrift fertig werden. Ist das heute wieder lecker? Ja, ich pack gleich alle Sachen zum Essen ein. Okay, Mama. Während du einpackst, gehe ich dann aber nochmal auf die Toilette. Okay. Papa, wann bist du endlich fertig? Papa, wann bist du endlich fertig? Ich komme ja gleich. Ist denn schon alles eingepackt? Ja. Ja. Okay, ich komme. Und dann mache ich aber Stupp. Oh, jetzt sitzen wir alle im Auto und jetzt kann es losgehen. Wo geht's denn eigentlich hin?